Hallo, heute geht es in unseren Top 7 um Musik, und zwar um den Mega-Welt-Hit The Power of Love, der in den 80er Jahren von dem US-deutschen Stimmwunder Jennifer Rush gesungen und getextet wurde. Seitdem gibt es einige 100 Cover-Versionen, von denen wir aus den 25 bekanntesten jetzt und hier die YouTube Top 7 vorstellen. Alle 25 Titel findet ihr bei www.7.cc, wo ihr selbst eure drei Favoriten in die Top 7 voten könnt. Und hier sind sie, die 25 Besten und davon die Top 7. Allein der Siegertitel aus dieser kleinen Staffel heimst bei YouTube satte 51 Millionen Klicks ein. Okay, aber wir beginnen zunächst mit Platz 7, der nach Deutschland geht. Helene Fischer erreichte mit ihrer Power of Love Version 1.280.000 YouTube-Usern. The whispers in the morning of the sleeping times are rolling by like thunder now as I look in your eyes. Six. I hold on to you, darling, and feel each move you make. Your voice is warm, tender, a love that I could not forsake. 5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5.5 Oh, mein Gott! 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020